Uuuuhhh, so könnte ich schon lange nicht mehr gehen. So was gibt es auch noch, Bruder. Dass er ein Tschech gibt, in Wien ein Schweizer Haus aufmacht und alle rennen hin. Rutsch dem, die dritte Städte hat man immer bestellen. Da, das geht schon, Mannschiff. Das war helllich, mir am Ende des Krungsglockes. Mir ist schon ein bisschen schlecht. Ja, aber ist nicht vom Essen, Mannschiff. Von der Hübsch. So, wenn Sie bitte weiterkommen, please follow me. You can sit hier dazu. Oh, sorry, but is it possible, zu haben einen Tisch vor uns alleine? Ah, einen eigenen Tisch. No problem. Na sicher nicht. You must make reservation for three years before you come ins Schweizer Haus. Look, always full. Er hat jemand schlott, und bin sehr super. No, sorry, you don't understand. No, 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 honey. Don't make an attrouse. Let's have a seat. Alright. Hello. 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 Oh, hey, we're reaching this. No, we're retiring. Na, was darf ich bringen? So, was darf ich bringen? Fahm... What! Ähm, two... Two pot. Na, two pot. Na, zum trinken. Do you want two beer? No, we want to look at the menu at first. Zwei Kräger, bitte! Nein, Papa, jetzt kann ich wirklich nimmer mehr. Nein, des geht schon, Mann. Und nachher bestimmen wir uns noch einen Schnaps für den Verdamm. Dann brauchst du den nachher nicht so blam. Very good place here. Good eating. Where are you from? From America. America! No good eating in America. No, du hast du es. Ja, das war sie vom Herrn Sohn. Because I knew it from the hearsay. And who is hearsay? Yes, yes. Bei meines Recht. In America, es hat ja nur das Fastfood. Es hat ja nur die genetische Essenszeit. Nicht wahr? Und außerdem, es hat ja nur die Extreme. nur die extreme Sorge. Entweder ist es seit 8 Monaten und rennt jeden Tag ins Fitnesscenter. Oder es ist soo blau und passt gar nicht durch die Tieren zu. Das sch Cath dia dominert undcodet und wenstritt. Back Shauu tamaan. Schauu tamaan. Chauu t Québec. theft und Übrige 50 flavor und § What the Earth? Sorry? Sie stört zum Läufchen? Sie stört zum Läufchen. Sie stört zum Läufchen. Sie ist dieser Schwänz hat sie mir zu swissen. Red ich mich mit dir lebt? Nein, nein. Nein! Nein, nein! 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 Machen! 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 Drink nochmal! Oh my god! Oh Apple, what's that? Oh my god, honey! That looks sick! No, no, not sick! You Schweine und ich sind schon gefunden! Ja, ja, das kann man schon is! I mean, look at me, Schatz, Mia! Du musst nur aufpassen! Bei der Dreidung darfst du nur ein Grunzbein! Das ist die Welt, die Sie doch! Das ist die Welt, die Sie doch! Das ist die Welt, die Sie doch! Oh my god, honey, they are eating dogs here! Look at this! It looks so unhealthy! It's so much fat and cholesterol! Yes, yes! Es ist so right! But when you are eating so much, you really should go jogging! Und du bist ein bisschen! Oh! Oh! Yes, ah, der joked ja eh! Was? No, nach dem vierten Schnaps, joked's leh aufs Häusel! Am Speistermord, dann joked's leh wieder zurück! Und du bist arnie! What are you doing?! No, achatsen du le mal! Sorry? I hate myself for non! But we don't want any smoke! Exactly! We Americans don't smoke! Don't cheat yourself, oh! Ihr wisst schon jetzt einmal kein Schnupfen brechen, oder schon? Pratschen! Geh sing! Geh sing! Zahn in der Lange! Und dein Mann schee! Haben wir das gemacht doch! Dann kommen wir mit auf den Tonnerinsel! Damit der Fissl losseh! You understand? Yes. In Sommer geht nämlich in mir an die Poste. Sorry? In der Sommer, in Vienna, der Post Office goes away. Can you give me the Facebook, please? Facebook? Oh! Oh, da wollen sie gut fressen! Ah, look here. Ähm... Bitte können sie mir sagen, wann der Zug losfährt! Ah! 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 Ach so! Ähm... Ähm... Bitte... Ich... Ich... Möchte... Nicht... Dass... Sie... Neben... Mir... Rauchen! Ja! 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 Jetzt wird's grantig, weil der Verstötchen ist exoten worden! Und der Loma soll ja verstürzen! Und der Rati! Dann red ich! Red ich vor Rad ich! Und der Loma! Und der Loma... Wo sind denn hier die...kangaroos? Wissen Sie was? Tringen Sie aus, die ich kriege und sehen Sie Elefanten. So, honey, what do you want with kangaroos? That's wrong. Look here. Sorry. Bitte rufen Sie die Polizei. Meine Sitznachbarin braucht eine Zigarette. Da brauchen wir doch kein Polizei. Hecksen Sie die Feuerwehr. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ja, so kommen Sie dann. Ja, das machen Sie erst, wenn Sie wieder heimfahren. Aber folgendes. Erstens einmal, nicht aufholen. Und zweitens einmal, kann man bei uns rauchen, bauen und wo man will. Was wird am Tag sein, gell? Sie wirst ja nicht rauchen. Sei aber, wenn ja die Raucherlaubnis, aber nächstes Jahr kommt die Rauchpflicht. So, aber wo gut kniezt der Essen, das Arbeiten und Decker? Ähm, Entschuldigung, aber auf diesem Produkt steht kein Warning, ob es gefährlich ist. Was soll noch ein Bier für ein Horn und Trauer stehen? Ach, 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 ach. Achtung, wenn Sie dieses Grüber zu langsam dränken, wird es warm. Anyway, I think we have two mineral water. Wow, water! Am water müssen Sie da vorne noch draufstehen. Don't drink it. Fish. Fuckin' it. Stop smoking. Exactly. Smoking kills. Geh' ich jetzt pudeln, zeig' mir da. Don't pudel ab. Sehr gut. Please sit down. And what do you want to eat? Wir lachen die Heerschotten auf der Stütze. Bravo! No, Jesus. We can't eat that much. Oh, yes, madam. You can. Believe me. Fuck, we care for. Das ist doch nicht so gut. Das ist doch nicht so gut.